Alle, die wollen, sind gleichzeitig loswerden. 5, 1, noch nicht. 4, 3, 2, 1, roll go! Wir senden ein Signal an die Welt und zu der Stadt. Hallo, moin moin. Der Digga, jetzt kommt mal ran, Alter, sieht das geil aus. Es geht los, es geht los, heute Nacht! Alle treiben sich gegen zwei Kicher. Es geht los, es geht los, heute Nacht! Liebe, echte Haar, statt einzuhauen. Wir sind zurück in unser Stadt. Mit zwei Kommille durch die Blatt verschlafen. Wir sind zurück in unser Stadt. Und schreist mir vor eure Morsche Schau. Guck mal, wir sind heute hier auf der 8. Mai Demo. 8. Mai? Wir sind auch hier auf der Gegenddemo, natürlich. Oh, es ist warm. Das war ein Krasse. Die Katerin, wie die Bank der Regierung schreibt, ist richtig gut. Auch wenn wir manchmal... Da kann ich gar nicht rumlassen, aber... Aber immerhin, vielen Dank und das macht's gut, denn so viele Leute, dass er jetzt das machen muss, die Bayern. Wie uns sind die Initiatoren unabhängige Auffassungen und Diskussionen. Heute statt Spaziergang mit Informationen zur NS-Zeiten, zum Kriegsende in der Wien, organisiert vom Aktionenbücher Aftermine. Hier bei der Wien auf beiden Seiten. Hier gibt's Stempelkarten, das wenn man sich vier Stempel holt, sieht man ein Sekt, ohne Scheiß. Ich hab die Befürchtung, der Sekt ist bloß ein Lockenmittel. Das ist ein Sekt, ohne Scheiß. Ich hab die Befürchtung, ich hab die Befürchtung. Und ich hab die Befürchtung. Zwei Tage Zeit, so ein Romantik, ein Feierland, es war's, wir wünschen uns Kinder, als die liebte Zeit, es war ein Lächeln im Gesicht. We are Westerns and Youngs, Westerns and Youngs, und Trump ist noch nie so. Streit der Bandcamp, we are Westerns and Youngs, Westerns and Youngs, und Trump ist noch nie so. Streit der Bandcamp, we are Westerns and Youngs, Westerns and Youngs, Das war's für heute. Musik Das war's, das war's, das war's. Das war's, das war's, das war's, das war's. Das war's, das war's, das war's, das war's. Das war's, das war's, das war's. Das war's, das war's. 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 WDR mediagroup GmbH im Auftrag des WDR